Das ist veraltet. Hier ist die neue Version. Wir senken die Preise. Bitte? Beim Festival. Und wer kauft uns das ab? Alle. Das will ich für dich hoffen. Das ist Humbug. Das... Wir waren zu teuer. Du machst das jetzt. Du weißt. Dein Stuhl wackelt schon. Das mach ich nicht. Du gibst mir das sofort wieder zurück. Das gibst du. Lies jetzt. Willkommen zu den Eilmeldungen. Heute wurde bekannt, dass das Berlin Festival die Preise sinkt. Das bedeutet, alle mit Loyalty-Optionen zahlen nur 74 Euro und alle anderen 79 Euro. Holt euch euer Ticket auf berlinfestival.de. Keine Nacht für niemand.